Ah, da kenne mer eh sonst nix machen. Ich glaub, wir belassen's für heit so, oder? Was sagst du? Sicher, bist genau meiner Meinung. Ah, sicher. Weiß ich ja, dass du genau meiner Meinung bist. Ja, aber leider gängen mir jetzt schon die Ideen aus, was, das is halt auch a bissel blöd. Es schaut auch witzig aus, ha? Da unten mit dem Plüschbums-Dungs. Na egal. Is doch mir egal. Wir verkaufen das. Und einige Waffen werden wir da ablegen. Rechtmäßige Herrschaft, die halten wir uns noch. Ja, wie gesagt, ich bin kein Freund von die, na. Ich bin kein Freund von den, mei, hilf mir, Miniguns, so. Weiß net, is net meins, sorry. Okay, wie schaut's da jetzt mit der Siedlung aus? Grey Garden fehlt uns noch, Sunshine Tidings ist auch okay. Derzeit noch. Wir reisen jetzt einmal zu der Wahnsinnigen da in die Burg. Und dann werden wir Schluss machen. Kurzer Augenblick. Während mein PC die Texturen nachlädt. Wo is denn jetzt da die Wahnsinnige? Wie heißt sie denn, das Mannsweib da? Steht sie im Kastel? Da hätt ma auch so viel. Da hätt ma auch so viel. Da hätt ma auch so viel. Und da is auch noch so viel. Oh, die Bruderschaft. Scheiße. Die Menschheit hat schon verloren mit der Bruderschaft. Ich bring die Kleinen schon in Form. Keine Sorge. Handeln wir. Brauchst du was, General? Mei, weißt was, in der Früh dann. Salopp formuliert, quäl mich net. Ich weiß, ich geh euch mit folgender Aussage sicher schon auf die Nerven, aber ich liebe diese Musik. Ronny, wo bist du? Du Nudel, du. Da ist sie. Du machst deinen Job, ich meinen. Die Waffenkammer der Burg steht dir bereit, General. Was brauchst du? Viel zu viel. Zeig mal, was du da hast. Das haben wir gerade vorrätig. Sehr gut. halten mer uns noch. Und der Rest kommt alles weg. Hat die irgendwas Intelligenz? Na. Die hat gar nix Intelligenz. Es ist eine Intelligenzbestie. Danke. Wie schaut's mit unserm Gewicht aus? Scheiße wahrscheinlich, ne? 164, Alter, so leicht waren mer noch nie. Hallo Katze. Howdy, General. Ich will ein paar Sachen mit dir tauschen. Ich glaube, wir fangen wirklich an, etwas zu bewegen. Ja, dann weitermachen. Ehrlicher als Landwirtschaft kann Arbeit nicht sein. Es gibt nicht mehr viele Ärzte. Nein, ich brauch nix, danke. Meinst, stürzt sie wieder an, die Bruderschaft? Ich hab nachgeholfen. Entschuldigung, die haben mich provoziert. Klasse. Na, jetzt kann es ja losgehen. Herr Cozy. Geh, scheiße, wir haben ja da auch keine Power-Rüstungsstation, oder? Na, die einzige, die wir dabei haben, ist in Sanctuary. Toll. Wurscht, dann beenden wir die Folge heute in Sanctuary. Richten die Power-Rüstung noch schnell her. Und dann war's das für heut wirklich. Da haben wir noch so viel Rüstungsteile umetum stehen, das ist, Alter, boah. Ich hab gar nimmer gewusst, dass Fallout 4 so a so a Management-Spiel sei kann. Ehrlich net. Okay. So, das haben wir jetzt alles repariert. Haben wir vielleicht Carbon? Vault-Tec. Carbon? Na, wir lassen das so. Erhöht die Intelligenz. Erhöht die Trefferchance bei Verwendung. Strahlungsfilter. Mir lassen so. Gut. Ah, das war jetzt wieder Ausgabe. Langweilig bis zum Abwinken. Aber dafür können wir Superkleber machen. Da haben wir was, gell? Scheint wirklich was zu werden. Na klar, sind ja deine Finger im Spiel. Ich muss jemanden darauf ansetzen. Danke für die Erinnerung. Wenn ich die net hätt, Mädel, dann hätt ich glatt wen anderen. Passt. Und wir sehen uns das nächste Mal wieder bei einer weiteren kleinen Runde Fallout. Wart einmal, wie is denn das gegangen? Ich würd nur ein Stück weiter weggehen von ihr mit dem Fokus. Also, achso. Wart einmal. Guck di her da. Ja, und mit diesem Ah, das gefällt mir. Und mit der Einstellung verabschiede ich mich für heute für euch. Ich hoff, ihr habt ein bissel einen Spaß gehabt. Bis zum nächsten Mal, wenn's Lust und Laune habt. Bis dahin wünsche ich euch was und wir sehen uns das nächste Mal wieder. Baba.